Okay, schön locker lassen. Achtung, bis zum Anschlag und zack. Gut? So, das gleiche machen wir hier auch. Schön locker lassen. Achtung. Zack. Das hat gebrannt. Ja, weil das nämlich jetzt mal in eine Richtung war, was du normal nicht kennst. Schön locker lassen. Gut? Ja. Jetzt mal nach rechts. Schön locker lassen. Jetzt kommst du mit deinen Händen auf deinen Nacken hier drauf. Genau. Ineinander die Finger. Das war gut. Na gut? Ja. Gut. Und nochmal die Hände auf dem Nacken. Schön locker bleiben. Achtung. Einen haben wir noch gehabt, ja? Gut, jetzt nimmst du die Hände an deine Wange. Vorne deine Brust schützen. Und nochmal tief einatmen. Und ausatmen.